Hallo und herzlich willkommen zur astrologischen Monatsprognose für den Monat Oktober. Am 2. Oktober bildet Merkur eine Opposition zu Neptun. Es kann nun zu Verwirrungen in Bezug auf Kommunikation, Information und Wahrheit geben. Dies kann sich in Fehlinformationen, Fake News oder Missverständnissen in der öffentlichen Kommunikation manifestieren. Man glaubt jetzt vielleicht eher an utopische Ideen oder spirituelle Konzepte, die schwer zu überprüfen oder zu verstehen sind. Auf der positiven Seite kann diese Opposition auch kreative Kommunikation und den Einsatz von Fantasie fördern. Künstlerische Ausdrucksformen und Poesie, die auf emotionale und spirituelle Themen abzielen, könnten während dieser Zeit besonders inspirierend sein. Am 3. Oktober geht die Lilith in das Zeichen Jungfrau. Lilith repräsentiert oft Tabus, Verborgenes, unterdrückte Energien und die dunkle, unbewusste Seite der Psyche. Wenn Lilith in der Jungfrau steht, kann dies bedeuten, dass in der Gesellschaft oder in bestimmten Bereichen des Lebens ein verstärktes Bedürfnis nach Perfektion herrscht. Dies kann zu einem starken Druck führen, hohe Standards zu erfüllen oder sich überkritisch zu verhalten. Es kann jetzt auch zu Spannungen oder Unzufriedenheit im Zusammenhang mit Arbeitsbedingungen kommen. Vielleicht entsteht ein Umdenken im Bereich der Arbeit in dem Sinne, dass einfach weniger für den gleichen Lohn gearbeitet wird, weil man feststellt, dass Gesundheit und Wohlbefinden des Einzelnen wichtiger sind. Zum Thema Gesundheit könnte Lilith auf verstärkte Diskussionen im Zusammenhang mit Gesundheitsfragen, insbesondere solchen, die oft tabuisiert werden, hinweisen. Dies könnte zum Beispiel die Diskussion über Hygiene, psychische Gesundheit oder sexuelle Gesundheit betreffen. Auf jeden Fall wird Lilith in der Jungfrau uns mit der unbewussten Seite unserer Psyche in Kontakt bringen und uns besonders in den Bereichen Arbeit, Alltag und Gesundheit darauf hinweisen, was wir bisher nicht sehen wollten. Am 5. Oktober geht Merkur in das Zeichen Waage. Merkur in der Waage betont die Bedeutung von Kommunikation, die darauf abzielt, Harmonie und Gleichgewicht in zwischenmenschlichen Beziehungen aufrechtzuerhalten. Man kann sich während dieser Zeit stärker auf Partnerschaften und Beziehungen konzentrieren. Die Kommunikation in Liebesbeziehungen, Geschäftspartnerschaften und Freundschaften könnte verstärkt werden, wobei ein Schwerpunkt auf dem Ausgleich von Interessen und Bedürfnissen liegt. Auch kann die Diplomatie in politischen Verhandlungen und internationalen Beziehungen eine wichtige Rolle spielen. Es kann sein, dass nun Kompromisse in politischen und wirtschaftlichen Angelegenheiten gemacht werden. Die Suche nach gemeinsamen Lösungen und das Bemühen um Ausgleich und Fairness stehen im Vordergrund. Die Waage ist auch ein Zeichen der Schönheit und der Ästhetik. Merkur in der Waage weist darauf hin, dass Kunst, Kultur und ästhetische Ausdrucksformen im Mittelpunkt stehen. Künstlerische Aktivitäten, Mode und Design können an Bedeutung gewinnen. Am 9. Oktober bildet Mars ein Quadrat zu Pluto. Dieses Quadrat kann auf Machtkämpfe, Konflikte und Auseinandersetzungen in der Gesellschaft hinweisen. Es könnten Spannungen zwischen verschiedenen Gruppen oder Einzelnen auftreten, die um Einfluss oder Kontrolle kämpfen. Unterdrückte Energien können nun leichter an die Oberfläche kommen und sich in Form von Aggression, Wut oder Auseinandersetzungen manifestieren. Dies kann auch zu sozialen Unruhen oder Protesten führen. Letztendlich kann es dadurch zu einer tiefgreifenden Veränderung sowohl auf individueller Ebene als auch auf gesellschaftlicher Ebene kommen. Am 9. Oktober geht die Venus in das Zeichen Jungfrau. Venus in der Jungfrau betont die praktische Seite von Liebe und Beziehungen. In dieser Zeit neigen wir dazu, Liebe und Zuneigung durch Dienstleistungen auszudrücken. Das bedeutet, dass praktische Hilfe und Unterstützung in Beziehungen besonders geschätzt werden. Die Jungfrau ist dafür bekannt, sehr kritisch und analytisch zu sein.
Dies kann dazu führen, Dinge in Beziehungen genau zu analysieren und kritisch zu betrachten. Dies kann sowohl positiv als auch negativ sein, da es zu mehr Aufmerksamkeit auf Details, aber auch zu vermehrter Kritik führen kann. Obwohl die Jungfrau eher praktisch ist, kann Venus dennoch die Liebe zur Schönheit und zur Ästhetik hervorheben. In dieser Zeit werden ästhetische Verbesserungen oder Schönheitspflege betont, wobei der Fokus auf Natürlichkeit und Gesundheit liegt. Außerdem wird jetzt unser Gesundheitsbewusstsein gesteigert und man wird dazu ermutigt, auf körperliche Gesundheit und Wohlbefinden zu achten. Wellness- und Gesundheitspraktiken stehen jetzt im Mittelpunkt. Im Bereich Arbeit und Dienstleistung wird man sich nun mehr engagieren und sich darum bemühen, einen Beitrag zu leisten und anderen zu helfen. Und am 10. Oktober bildet Venus eine Opposition zu Saturn. Spannungen und Herausforderungen in zwischenmenschlichen Beziehungen können nun auftreten. Beziehungen werden auf die Probe gestellt, insbesondere wenn es Konflikte zwischen persönlichen Bedürfnissen nach Freiheit und Unabhängigkeit und Verpflichtungen oder Verantwortlichkeiten gibt. Diese Opposition weist auch auf finanzielle Herausforderungen oder Einschränkungen hin, die die Wirtschaft beeinflussen könnten. Man könnte sich in dieser Zeit gezwungen fühlen, sparsamer zu sein oder die Ausgaben zu überdenken. Da Venus auch für soziale Aktivitäten und Vergnügen steht, kann es durch Saturn zu Einschränkungen in Bezug auf soziale Veranstaltungen, Freizeitaktivitäten und Unternehmungen kommen. Gesellschaftliche und soziale Verpflichtungen haben jetzt Vorrang vor persönlichem Vergnügen. Trotz der Herausforderungen, die mit dieser Opposition einhergehen können, bringt es uns auch langfristige Stabilität. Wir können jetzt langfristige Beziehungen stärken und finanzielle Sicherheit aufbauen. Und am 11. Oktober wird Pluto im Steinbock wieder direktläufig. Die Zeit des rückläufigen Plutos hat uns möglicherweise dazu gebracht, Dinge zu erkennen, die transformiert werden sollen. Nun mit Plutos Direktläufigkeit haben wir die Chance, an die Auflösung dieser Themen zu gehen. Zum Beispiel der Wandel in politischen Systemen, Regierungen und Führungsstrukturen. Es könnte zu Machtverschiebungen, Reformen oder Veränderungen in der Politik führen. Auch Reformen im Finanzsektor oder Veränderungen in der Wirtschaftspolitik werden nun stärker in den Fokus rücken. Fragen der individuellen Freiheit und der Bürgerrechte sind auch an der Tagesordnung. Der Wandel in diesen Bereichen wird nun wieder schneller voranschreiten, was aber durch Plutos intensiver Energie auch zu schmerzhaften Prozessen führen kann, die man erst im Nachhinein versteht. Bis Pluto vom 21. Januar 2024 bis zum 2. September 2024 in den Wassermann geht, müssen wir uns mit diesen Themen weiterhin auseinandersetzen. Und das war leider immer noch nicht das letzte Mal, dass Pluto im Steinbock steht. Vom 2. September 2024 bis zum 19. November 2024 ist er wieder im Steinbock, um dann endlich am 19. November 2024 in das Zeichen Wassermann zu wechseln. Am 12. Oktober geht Mars dann in das Zeichen Skorpion und bleibt dort bis zum 24. November. Wenn Mars im Skorpion steht, bringt dies eine Energie der Leidenschaft, Intensität und Entschlossenheit mit sich. Es ist eine Zeit, in der wir den inneren Krieger in uns entfachen und uns mutig unseren Herausforderungen stellen können. Der Mars im Skorpion verstärkt unsere Willenskraft und unser Durchsetzungsvermögen. Wir sind bereit, uns mit tiefen Emotionen und verborgenen Anliegen auseinanderzusetzen. Unsere Handlungen sind von einer starken Entschlossenheit geprägt, unsere Ziele zu erreichen und Hindernisse zu überwinden. Diese Zeit kann auch eine erhöhte Leidenschaft und Sinnlichkeit in unseren Beziehungen mit sich bringen. Wir sind bereit, uns in unsere Partnerschaften voll und ganz einzubringen und unsere Wünsche und Bedürfnisse offen auszudrücken. Gleichzeitig sollten wir jedoch vorsichtig sein, dass wir nicht in extremes Verhalten oder Kontrollzwang abrutschen. Der Skorpion-Einfluss kann zu Machtkämpfen und Manipulationstendenzen führen.
Wir sollten daher darauf achten, unsere Energien konstruktiv und verantwortungsbewusst einzusetzen. In dieser Zeit können wir auch eine tiefe emotionale Transformation durchlaufen. Wir haben die Möglichkeit, uns von alten Wunden und Begrenzungen zu befreien und uns auf eine tiefere Ebene mit unserer eigenen inneren Stärke und Macht zu verbinden. Am 13. Oktober bildet Mars ein Trigon zu Saturn. Dieses Trigon kann uns helfen, effizienter zu arbeiten und Ziele mit Ausdauer und Durchsetzungsvermögen verfolgen zu können. Dies kann in verschiedenen Lebensbereichen, einschließlich der Arbeitswelt und der Politik, von Vorteil sein. Es ist auch eine gute Zeit, in der Investitionen in langfristige Ziele und Pläne getätigt werden. Dieses Trigon kann auch dazu beitragen, impulsives Verhalten zu zügeln und uns ermutigen, Handlungen und Entscheidungen sorgfältig zu planen. Konflikte werden jetzt konstruktiv gelöst. Dies kann zu einer stabileren Politik und zu einer besseren Zusammenarbeit in verschiedenen Bereichen führen. Und am 14. Oktober um 19:55 Uhr haben wir einen Neumond in der Waage mit einer ringförmigen Sonnenfinsternis. Bei einer ringförmigen Sonnenfinsternis zieht der Mond vor der Sonne vorbei, aber dabei verdeckt er nicht vollständig die Sonnenscheibe. Stattdessen bleibt ein leuchtender Ring um den Mond herum sichtbar. Dies geschieht, weil der Mond in seiner Umlaufbahn um die Erde nicht immer die gleiche Entfernung zur Erde hat. Zu sehen ist dieses Phänomen vor allem in Nord- und Südamerika. Die Länder, in denen diese Sonnenfinsternis zu sehen ist, werden besonders davon beeinflusst. Für sie steht ein Neubeginn an. Alte Muster und Verhaltensweisen sollen aufgebrochen werden, um Platz für Neues zu schaffen. Politische Veränderungen oder wichtige politische Entscheidungen stehen jetzt an der Tagesordnung. Auf individueller Ebene können Sonnenfinsternisse eine Zeit der persönlichen Transformation und Selbsterkenntnis sein. Man kann während dieser Zeit wichtige Entscheidungen treffen und Veränderungen im Leben vornehmen. Mit dem Neumond in der Waage sind wir aufgefordert, unseren Fokus jetzt auf unsere Beziehungen zu richten. Dabei geht es nicht nur um die partnerschaftlichen Beziehungen, es geht um Freundschaften, Kollegen, Vorgesetzten und auch um politische Beziehungen. Harmonie und Diplomatie sind nun gefragt. Da die Waage das Zeichen des Kompromisses ist, kann es sein, dass politische Parteien und Nationen versuchen, gemeinsame Lösungen für Konflikte und Probleme zu finden. Die Waage ist auch sensibel für Ungerechtigkeiten. Während dieser Zeit kann es verstärkte Bemühungen geben, soziale Ungerechtigkeiten auszugleichen und eine faire Verteilung von Ressourcen anzustreben. Auch künstlerische Ausdrucksformen und kulturelle Veranstaltungen stehen im Zentrum. Kunst und Kultur werden nun wieder mehr gefördert. Und am 20. Oktober bildet die Sonne eine Konjunktion zum Merkur. Kommunikation und Informationsfluss stehen im Vordergrund. Nachrichten und Informationen spielen nun eine wichtige Rolle. Auch Lernen und Bildung werden nun wichtig. In dieser Zeit kann man gute Entscheidungen hinsichtlich eigener Weiterbildungen treffen. Falls man vor der Entscheidung steht, nochmal etwas Neues zu lernen, wird die Entscheidung nun leichter fallen. Da Merkur auch der Planet des Reisens und des Transports ist, werden die Bereiche im Moment günstig beeinflusst. Und am 21. Oktober bildet Merkur ein Quadrat zu Pluto. Ein Merkur-Pluto-Quadrat kann auf intensive Kommunikation und mögliche Machtkämpfe hinweisen. Dies kann in politischen Diskussionen, Medienberichterstattung oder zwischen rivalisierenden Gruppen auftreten. Pluto ist auch mit Geheimnissen und Verborgenem verbunden. In dieser Zeit können geheime Informationen ans Licht kommen oder Enthüllungen auftreten, die das öffentliche Bewusstsein erschüttern. Die Macht der Worte können besonders stark sein, sowohl für positive als auch für negative Zwecke. Worte können in dieser Zeit tiefe Auswirkungen haben, sei es zur Mobilisierung von Menschenmassen oder zur Manipulation von Informationen. In Konfliktsituationen sollten
Allzu harte und verletzende Worte vermieden werden, denn sonst können sie lange andauern und die allgemeine Stimmung belasten. Es ist ratsam, sich in dieser Zeit nicht darauf zu konzentrieren, andere durch eine bestimmte Kommunikation zu kontrollieren oder zu manipulieren. Und auch am 21. Oktober bildet die Sonne ein Quadrat zu Pluto. Ein Sonne-Pluto-Quadrat kann auf Machtkämpfe hinweisen, sei es in der Politik, Wirtschaft oder in zwischenmenschlichen Beziehungen. In dieser Zeit können alte Strukturen und Systeme zusammenbrechen und neue transformative Prozesse beginnen. Auf persönlicher Ebene werden Themen der Selbstreflexion und des inneren Wachstums im Vordergrund stehen. Die Tage um den 21. Oktober rum sind von intensiven Emotionen und Machtkämpfen geprägt, die sich auch mal explosiv entladen können. Es ist entscheidend, bewusst, objektiv zu bleiben und in diesen Konflikten fair und mit Mitgefühl zu handeln. Die starken Gefühle, die auftauchen, können als Gelegenheit dienen, unsere Selbstkontrolle zu stärken. Es ist wichtig, dass persönliche Projekte nicht zu verbissen oder egozentrisch angegangen werden. Stattdessen sollten wir versuchen, in unseren Handlungen und Entscheidungen auch das Wohl der Gemeinschaft im Auge zu behalten. Und am 22. Oktober bildet Venus ein Trigon zum Jupiter. Finanzielle Zuwächse sind in diesen Tagen möglich. Man sollte aber darauf achten, dass mit Geld und Besitz nicht zu leichtsinnig umgegangen wird. Jupiter ist auch mit Großzügigkeit und Wohltätigkeit verbunden. In Verbindung mit Venus können vermehrt Spendenaktionen, Wohltätigkeitsveranstaltungen und Bemühungen zur Unterstützung Bedürftiger stattfinden. Beide Planeten, Venus und Jupiter, sind mit Optimismus und Freude verbunden. Dadurch sind wir nun alle positiver gestimmt und blicken optimistischer in die Zukunft. Man geht in dieser Zeit auch harmonischer miteinander um. Partnerschaftliche Toleranz, Großzügigkeit und Kreativität führen in Beziehungen jetzt auch zu Hochstimmung und Glücksgefühl. Und auch am 22. Oktober geht Merkur in das Zeichen Skorpion und bleibt dort bis zum 10. November. Merkur im Skorpion neigt dazu, tiefgründig und intensiv zu denken. Dies kann auf eine Zeit hinweisen, in der das Interesse an tiefen psychologischen und metaphysischen Themen verstärkt ist. Es ist möglich, dass jetzt das Aufdecken von Geheimnissen, Enthüllungen und investigativer Journalismus in den Fokus rückt. Auch unsere Kommunikation wird intensiver und emotionaler sein. Man interessiert sich stärker für Tabuthemen und es fällt leichter, offen über Gefühle und Gedanken zu sprechen. Aber auch Konflikte und Auseinandersetzungen könnten aufgrund der emotionalen Intensität zunehmen. Und auch am 22. Oktober bildet Merkur ein Trigon zu Saturn. Eine klare und sachliche Kommunikation, die auf Fakten und Beweisen basiert, ist nun angesagt. Diskussionen und Debatten können konstruktiv und lösungsorientiert sein. Kompromisse werden gefunden und gemeinsame Ziele können verfolgt werden. Es werden praktische Lösungen für Probleme gefunden und unrealistische Erwartungen tauchen meist gar nicht auf in dieser Zeit. Lernprozesse aller Art sind jetzt auch begünstigt, weil die dazu notwendige Konzentrationsfähigkeit und Ausdauer vorhanden ist. Auch die Medien könnten sich in dieser Zeit auf verantwortungsbewusste und objektive Berichterstattung konzentrieren. Journalisten sollten sich auf die Genauigkeit und Ethik in ihrer Arbeit besinnen. Und am 23. Oktober geht die Sonne in das Zeichen Skorpion. Emotionen und Leidenschaften treten nun noch stärker in den Vordergrund. Der Skorpion ist auch mit Transformation und Erneuerung verbunden. Es können nun tiefgreifende Veränderungen und Wandlungsprozesse stattfinden, sei es auf persönlicher oder kollektiver Ebene. Während dieser Zeit neigt man dazu, die Wahrheit hinter den Dingen zu suchen und tiefe Einsichten zu gewinnen. Um mit den intensiven Energien umzugehen, erfordert es viel Selbstbeherrschung. Man kann in dieser Zeit lernen, Emotionen und Impulse besser zu kontrollieren. Skorpion ist auch ein Zeichen der Sexualität und der tiefen emotionalen Bindungen. In dieser Zeit werden Beziehungen intensiver und leidenschaftlicher.
Und auch das Thema Tod ist mit dem Skorpion verbunden. Man setzt sich jetzt mit Fragen der Sterblichkeit und den Zyklen des Lebens auseinander. Und am 24. Oktober bildet die Sonne ein Trigon zu Saturn. Man strebt jetzt nach Stabilität und Sicherheit. Man nimmt jetzt seine Verantwortlichkeiten ernster, konzentriert sich auf die Pflichten gegenüber der Gesellschaft und es werden praktische Lösungen für Probleme gefunden. Saturn fördert auch Disziplin und Selbstkontrolle. Dadurch können solide Erfolge erarbeitet werden, auf denen später weiter aufgebaut werden kann. Und am 28. Oktober bildet Mars eine Opposition zu Jupiter. In dieser Zeit neigt man dazu, übermäßige Risiken einzugehen oder impulsiv auf Herausforderungen zu reagieren, was zu unerwünschten Konsequenzen führen könnte. In der Politik könnte diese Konstellation auf erhöhte Spannungen zwischen verschiedenen politischen Lagern oder Nationen hinweisen. Politische Konflikte könnten eskalieren, wenn nicht sorgfältig gehandhabt. In der Wirtschaft können Unternehmen dazu neigen, risikoreiche Geschäftsentscheidungen zu treffen, die sich später als problematisch erweisen. In internationalen Beziehungen könnten diplomatische Bemühungen aufgrund von Spannungen und Konflikten zwischen verschiedenen Nationen erschwert werden. Es ist jetzt entscheidend, bewusst auf Toleranz und Realismus zu setzen, um die Situation zu entschärfen. Persönlich sollte man vorsichtig sein, nicht in Übertreibungen und Überforderungen zu verfallen, sei es in der Arbeit oder im Sport. Es ist wichtig, sich auf das Wesentliche zu konzentrieren und sicherzustellen, dass wir nicht von Nebensächlichkeiten abgelenkt werden. Und am 28. Oktober um 22:24 Uhr haben wir einen Vollmond im Stier mit einer partiellen Mondfinsternis, die auch in Deutschland sichtbar sein wird. Mondfinsternisse sind oft Zeiten der emotionalen Intensität. Tiefe emotionale Themen in der Gesellschaft können nun transformiert werden. Dies kann zu intensiven Gefühlen und Veränderungen in der öffentlichen Stimmung führen. Die Mondfinsternis weist auf Veränderungen in der Bevölkerung hin. Dies kann sich in Form von sozialen Bewegungen, Protesten oder Veränderungen in der öffentlichen Meinung zeigen. Da der Mond auch mit dem Unterbewusstsein und der Intuition in Verbindung gebracht wird, kann eine Mondfinsternis auf verstärkte Träume, intuitive Einsichten und das Aufdecken verborgener psychischer Themen hinweisen. Dieser Vollmond mit der partiellen Mondfinsternis findet ja im Zeichen Stier statt. Daher kann der Bereich der Landwirtschaft und der Nahrungsmittelproduktion für Aufmerksamkeit sorgen. Es kann dort nun eine große Veränderung vorgenommen werden, die vielleicht durch einige Herausforderungen ausgelöst werden können. Zu den Herausforderungen gehören zum Beispiel Ernteausfälle, Dürreperioden oder genau das Gegenteil, nämlich Überschwemmungen. Auch das Thema Ernährung wird wieder mehr im Zentrum der Aufmerksamkeit stehen. Diskussionen über nachhaltige Ernährung werden wahrscheinlich wieder zunehmen. Und auch finanzielle Angelegenheiten wie Börsenbewegungen, Währungsfragen oder Haushaltsprobleme in der Gesellschaft rücken nun in den Fokus. Die Veränderungen in der wirtschaftlichen Stabilität werden nun noch deutlicher. Der Stier ist auch mit persönlichen und gesellschaftlichen Werten verbunden, insbesondere mit materiellen Werten. In dieser Zeit können Fragen der Wertschätzung von Besitztümern, Ressourcen und Luxusgütern betont werden. Man sollte diese Werte überdenken und neu bewerten. Und am 29. Oktober bildet Merkur eine Opposition zu Jupiter. Gespräche und Kommunikationsthemen stehen im Vordergrund. Es könnte eine Tendenz zu umfangreichen Diskussionen, Debatten und Informationen geben. Man neigt jetzt dazu, zu optimistisch zu sein oder sehr stark von der eigenen Meinung überzeugt zu sein. Deshalb versprich nie mehr, als du halten kannst. Und auch Konflikte im Zusammenhang mit Religion, Philosophie und Glauben können nun verstärkt auftreten. Und auch am 29. Oktober bildet Merkur noch eine Konjunktion zum Mars. Die Kommunikation ist jetzt besonders intensiv und leidenschaftlich. Man kann Gedanken und Ideen mit großer Entschlossenheit und Energie ausdrücken, aber es kann auch zu Spannungen und Streit kommen.
Viele neigen jetzt dazu, ihre Meinungen energisch zu verteidigen und sich auf hitzige Diskussionen einzulassen. Positiv gesehen kann man jetzt seine Ideen in die Tat umsetzen. Man ist bereit, mutige Schritte zu unternehmen oder riskante Entscheidungen zu treffen. Und am 31. Oktober bildet Venus noch ein Trigon zu Uranus. Venus repräsentiert Beziehungen und Uranus bringt Veränderungen. In dieser Zeit könnten bestehende Beziehungen eine erfrischende Wende nehmen und neue Beziehungen könnten überraschend und aufregend sein. Man verspürt jetzt auch ein erhöhtes Bedürfnis nach Freiheit und Unabhängigkeit in Beziehungen. Es kann sein, dass man offener für individuelle Entfaltung in der Partnerschaft ist. Auch kreative Ideen und Kunstformen, die außerhalb des Mainstreams liegen, werden jetzt gefördert. Man wird dazu ermutigt, den eigenen Weg in der Kunst, der Mode und anderen Formen des Selbstausdrucks zu finden. Eine Zeit des persönlichen Wachstums und der Entfaltung bricht an. Außerdem kann man in dieser Zeit ungewöhnliche und faszinierende Menschen kennenlernen, die das Leben bereichern. Ja, meine Lieben, das war's für den Monat Oktober. Ein Monat voller Wandel und Transformation. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich würde mich freuen, wenn du meinen Kanal abonnierst und mir auch einen Like dalässt. Und wenn du Interesse an einer astrologischen Beratung mit mir hast, dann melde dich doch für ein kostenloses Infogespräch bei mir an. Den Link dazu findest du unten in der Beschreibung. Alles Liebe, bis bald!